Geklaute Witz. Der geklaute Witz. Genau. Genau. Ja, was heute machen wir nämlich? Einer, wo Haar braucht. Ein haariger Witz. Ja. Aber da ist es relativ einfach. Es ist Vater und Sohn. Und der Sohn hat lange Haare. Also kannst nur du der Sohn sein. Ich bin auch eine Respektsperson. Nein, schau nicht auf meinen Bauch. Gut. Also, ja, du bist der Sohn und ich bin. Gut, okay. Also. Hey Pa, Ja, Sohnemann. Du, kann ich das Auto haben? Was, du willst mein Auto haben? Ja. Also los. Okay. Ich geb das Auto, aber zuerst musst du mal die langen Haare abschneiden, einen anständigen Haarschnitt. Hä? Nein, hey. Vater, lass zu, hey. Lass, schon der Jesus hat lange Haare gehabt. Ja, mein Sohn. Ja. Aber Jesus ist immer zu Fuß gegangen.